Into Stier, Stier, Stier. Kimmst du online, bitte? Ja, ja, es kimmt schon wieder, es kimmt, ich bin grad Modus ausgewählt. Hey, einer schaut mir zu. Dere, mein ich. Schreib mol ebbes ei auf ihre. Schreib mol ebbes in Chat, der wo mir grad zuschaut. Er sollt mol ebbes eischreiben. Oh, er hat ebbes eigeschrieben, wart mol. Der Peter, der schaut aa immer zu. Peter, magst mitspielen, Fortnite? Peter, wenn's du Ehrenmann bist, spielst mit, gell, Peter? Ja, genau, wenn's du Ehrenmann bist, dann spielst mit. Peter. Hat der uns geschrieben? Na, ich bin bei meiner Oma. Okay. Und vielleicht kannst du später oft spielen. Und hörst du den Timo? Hallo? Gib mir mal zu beides bitte Antwort in einem Kommentar. Ah, jetzt hat er's geschrieben. Also du hörst den Timo net. Nein. Geh mal Spiel checken. Na. Doch. Ist doch egal, Mann. Warum? Dann hört man die aber nicht im Stream. Okay. Hallo? Timo. Timo, ich hör dich nicht im Spielchat. Hallo, Timo. Timo. Du bist zu stark, hol, du bist Spielchat, Spielkanal. Ah, sorry, du Model. Geh mal Chat, Spiel. Wo ist Gamer? Hallo, wo ist Gamer? Ja, ja, vergiss, lass einfach, gell. Was ist das wieder? Lass die Boxfight machen. Das ist der, den wo wir immer gespielt haben. Mit Zone Wars. So, der ist so nice. Jetzt auf einmal ist er wieder nice, genau. Ja, ich hab mir gedacht, das ist die eine Behinderte da, wo man zu vermetzen. Ja, genau. What? Ich krieg wieder, ich hab nix. Was machst denn du? Ja, kein Bock oder, ja, oder aufs Handy geschaut. Sorry, falls ich dich eingesperrt hab, wollte ich nicht. Ich kann da nix bauen, weil Treppen dort is. Mann, du bist so schlecht in der eingespielt. Ja, nicht eingespielt. Wo hockst denn du? Mann, du Heudeps. Es geht schon an. Sag, ist das nicht der 100er? Also wie das nicht wieder. Ich war so auf den Kopf. Digga, 100er is eh voll ein guter Hit. Hallo? Ja. Ja, aber es bei mir is so abgehackt, was du vor mir nix mehr geredet hättest. Ja, du auch. So, er baut sich eh nicht auf, ich bau mich schon wieder ein. Hallo, wo bist du? Ich möchte meine Mats verschwenden, weil sonst hab ich wieder nichts mehr. Du hast gesagt, ich soll mich aufbauen, dass ich ein wenig lerne, dass ich besser werde. Ja, ich bin ja gut, Mann. Ja, aber ich werd auch nicht besser, wenn ich allein oben bin. Wie weißt du, wie du mehr baust? Segler, hier ist wieder diese Bob der Scheiße höchstpersönlich gemacht. Das is so gschert, was ich tu. Ja, ich bin eingefallen, ich hab den noch. Wenn ich den Schuss nicht getroffen hätte, hätte ich da gewonnen. Ja, du warst eh schon hinter der Treppe, aber nein, er gibt mir noch einen Hit. Hey, what? Mein Fernseher. So, und Ach Mann, das war schon wieder so gschert. Oh, es gehört wieder dir. Oh ja, mein Papa und ich hab noch einen Schuss noch. Ach Mann, 130er. Ah, ich hab falsche Waffe in de Händ gehabt, fuck. Ich so, oh, ein Schuss. Das schmeckt schon wieder. Mann, er schießt nicht, ist ja klar. Ich hätte schon so lange einen One-Pump. Aber na ja. Was? Was? Halt noch mal. Ein Pump-Hit geben. Ja, aber nicht. Mann, geh aua. Nö. Na, da misch ich mich gleich schon wieder gar nicht ein. Ja, spray halt nicht, guck mal. Ich hab nix gesprayt. Ja, er kann alles reingeben, was ich brauch. Ich hab das so lucky, ich wollt grad dei Wall wegtun und dann edit drauf und ich geb dir en Pickel durchs Fenster. Ah, lecker, danke. Na. Plus dazu ein wenig Heu. Ja, okay. Man hört von da hinten Musik bis um, Mann. Bei dir auch oben, oder was? Ja. Die machen da richtig, Mann. Ja, heut hat die neue Lautsprecher gekommen, weil die haben sie von meinem Onkel normal ausgeliehen, aber jetzt haben sie gekommen, die, was sie bestellt haben. Hör auf zum Sprayen. Aus, aus. Ach Mann. Sorry, sorry, ich hab die falsche Waffen in der Hand gehabt, ich wär nicht geschossen. Digga, du bist bei mir schon wieder abgekappt. Ja, das ist sechs im Spielchat, Mann. Ja, aber in der Party hört man die nicht, weil du, glaub ich, auch ausgeschaltet hast, da man die beim Stream nicht hört. Na, du bist auf dem Ingame-Spielchat, du musst auf Gruppenkanal gehen. Das ist sonst nicht abgekappt. So. Jetzt bin ich nochmal nimmer abgekappt. Na. Also, oh, Kopper! Ja, nein, jetzt kommt ja wieder so ein 200er. Machst du denn da? Schemme. Ja. Er ist schon wieder unten. Okay. Segler! Du hast mich wieder runtergesperrt. Sorry. Passt schon. Ich hab ihn am Fisch, ich glaub, ich hab's überlebt, passt schon. Weil ich, nein, es war, ich bin halt da so ein bisschen runtergerutscht, Mann. Ich wollt bei dir einigehen und dann bin ich geflutscht. Aber ich hab fast kein Fall Damage gekriegt. Mir wird diese 1000er Fall Damage gönnen und er kriegt fast gar keinen. Ein 8er Fall Damage hab ich gekriegt. What? Von der Distanz? Ich krieg. Ich hab kein Mats mehr. Ich krieg von da schon. Ach du Kacke, ich hab kein Mats mehr. Ja, ich bin irgendwie so angeflutscht am Berg oder so und dann hab ich nicht so viel Schaden gekriegt. Sorry, ich kann nicht das sprayen, ich hab kein Mats mehr. Ich hab auch nicht mehr viel. Sorry, ich hab net sprayen könnt, ich hab kee Mats mehr gehabt. Du hast ausgebissen. Njam, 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 njam. Digga, ich kann dich schon wieder so weglasern. Chill. Okay. Was machst du? Dafür kriegst du schon mehr. Du bist so ein kleiner Wichser, na. Da, geh her, kriegst mein ganzen Heal. Ich geb dir mein ganzen Heal. Da. Da. Wollt nur, dass wir gleich viel AP haben und dann schießt mir wieder an, genau. Ja, sag ich. Oh, what? Mein Aim. Mein L2. L2 war. Ja, falsche Waffe in der Hand. Ist ja klar, ja. Mein L2 buggt! Mein L2 buggt. Ja, was kann ich dafür, wenn's L2 buggt? Entschuldigung, L2 buggt. Ich nemme Kiss, my Scuff, L2. Weißt du? Mhm. Ah, 30 Headshot. Ich hab en 30er Headshot gegeben, en 30er Headshot. 27. Mein Aim, mein Aim. 30 Headshot. 30er. Ich hab den 27 und en 30er Hit mit der Pump gegeben. Lächerlich. Und dann halt en 180er gegeben. Wenn einmal mein L2 wieder connect, dann geht's ja gleich wieder. Ja, 20er wieder. Ja, genau, bei ihm ist wieder 99. Was für 20er? Du hast mir en 50er gegeben. Hä? Ich hab den 20er bei mir gegeben. Das buggt gar net sein, ich hab 165 HP. Ja, aber bei mir ist 20er. Wie hast du von 45 und von 90er downgehn könnt? Weil du hast Full Damage gekriegt. Ja, aber du warst trotzdem net an en 99er. Die Anzeige buggt. Da musst du wahrscheinlich en Hit gegeben haben. Und an en 90er gestorben sein. Ich hab den 20er gegeben, aber bei dir sind 50er. Kann net sein. Jetzt bin ich mit dem angespielt. Also die Bots sind da gestern wirklich easy clever. Ich geb mir den 100er mal. 20 HP. 180er hast du mir gedrückt. Halt Bier ein bisschen. Die sind gestern einfach schlecht gewesen. Aber ich hab mal so aufgeregt, wie kann man nur mit sich in den Deppen spielen? Oh, der baut nicht. Was ist denn? Ja, ich hab ihn noch net triggert, dass er gelieft ist die ganze Zeit, weil ich bin net auf ihn gegangen, ich bin net ums Tor, weil ich besser bin als er. Glaubst du, dass er das kann? Die hat nix. Und dann hab ich aber die ganze Zeit überbaut und dachelt und hab aber meine Edits geflext und dann hab ich auch gesagt, oh, der baut nicht einmal. Und dann hab ich den so stark triggert, dass er dann gelieft ist. I believe I can fly. Oh, wart, ich hab meine Waffen noch net emal sortiert. Mann, ich hab gesagt, ich hab meine Waffen net sortiert. Ich sortier die immer gar net, weil es sind eh nur zwei Waffen. Jo, ich brauch Pump auf dem ersten Slot. Ich will Pump auf dem ersten Slot, sonst bin ich das maximalste Scheiße, weil dann aber irgendwie Fat Finger. Weil ich hab aus Reflex auf den ersten Slot wechselt. Wenn ich einen vor mir seh. Der 30er? Oder war's ein 40er sogar? 30er. Ja, er packt's net, du. Ich hoff jetzt ein Double Edit. Drei Treppen lang auf. Super. Ich bau. Super, Pascal. Super, Pascal. Klasse! Okay, Moment. Oh, bitte, weil's nix tust. Okay, ich zerstör jetzt das Maximalste. Ja, okay. Und er gibt mir wieder en 200er. Er gibt mir wieder en 200er. Ah, ja, wahrscheinlich, Alter. En 200er. I choked, sorry. Wart, wart. Das ist voll schwer. Das müssen wir probieren. Voll net. Ja, genau, deswegen hast du mir wieder en Sechs. Das war bei mir, das war bei dir, ja, schau mal, du kriegst net, dann sind wir voll damaged, Obi. Wart, chill mal schnell. Von Pickel. Geht weiter. Digga. Ja, schon der Mama zurückschreiben, das ist ja wirklich mehr einfach. Ja, immer wenn's net da bist, bitte. Chill. Ja, One-Shot. 1 HP wahrscheinlich. Ich hab mei Pump net nachgelodt, ich hab mit der Pump nimmer schießen könnt. Sorry fürs Sprayen, aber dann ist egal. Kein Fall Damage. What? Bei mir war dieser 500er Fall Damage gewesen. Und der kriegt net einmal an. Also, wenn's du jetzt schon wieder keinen gekriegt hast. Du hast schon wieder keinen gekriegt. Ich glaub, ich hätt schon 5000er Fall Damage gekriegt. Und wieder keinen gekriegt. Also, wenn's du jetzt wieder keinen gekriegt hättest. Ich hab genau en 100er gekriegt, Kappa. Ja. Hab mei Pump net noch. Er sprayt. Ja, sorry, aber ich hab nimmer viel HP gehabt, hast noch gut gespielt. Mach das immer, weil da geb ich dir immer en Pump, wenn's du Treppen wegschießt. Ja, ja, das muss ich ein wenig anders regeln, du weißt ja schon wie. Ja, er is widder bei uns. Ich hab den armen Burm gestern so getriggert. Oh Mann. Nein, ich wollt den Double Edit probieren. Wann musst du heit uff? Weiß ich noch net. 8, oder? Circa. Ja, ich geb ihm diese Pump. Und 200 in der Luft. Mit die Einstellungen hab ich wieder ein Aim. Die sind besser als die vorherigen, da hab ich da gar nix getroffen mit der Pump. Fail. Bei mir lädt's. Ich hab schon gebaut, aber gut. Oh, der steht da vor mir, vor mir! Ich hab's gar net gecheckt, ich hab gemeint, du bist da, wie du da vor mir stehst, du da vor mir. Oh, piu! Brrr, da, da, da. Pow! Mach jetzt zu die Bude. Ruhig, bitte. Also das is aber so dulli, dass du so auch rennst. Was? Hey, ich hab ja net bauen können, lol. Dass du bei rausgekommen und raus da rennst. Er backt sich wieder durch, is ja klar. Wieder so. Schau, ich hab ein Dachl gehabt, da wär's wieder durchgekommen. Ja, du, wennst, weißt halt du das net, wenn du ins Dachl reinkommst, fallst du durch den Boden durch. Wenn du den Boden weghackelst oder wegsprayst, dann fallst du durch den Boden durch, wenn du unter der Karre drin chillst. 38er. Ach Mann. Was kann man denn heit wieder mal ein wenig spielen? Ich hab viel Bock auf NFS. Ja, ich hab da 80 gegeben. Ich hab zwar gedruckt, aber gut. Du hast noch geschossen, du hast bei mir nimmer geschossen, ich glaub, du warst zu hie. Warte mal, ich schau mal schnell, ob das Ding heit on is. Eigentlich hat er mir's versprochen, dass er heit mitspielt, der Kniebiesler. Der Suppenbiesler. Was, den haben wir easy, glaub ich, gell? Der kann auch nichts dafür, dass der so cool is. Ist sehr gut in Fortnite. Der ist maximal lost, weil der spielt auf der Snitch. Snitch. Also Double Edit geht schon mal so ungefähr. Gib mir nicht, komm. Bleibst drin. Ja, ein Fall Damage. Oh, what? Ja, wieder durch alles durch, ja, genau. Ich hab da aber einen 70er Fall Damage gekriegt. Ein 70er und der kriegt gar keinen. Also, du. Ich krieg einen 70er Fall Damage und der kriegt keinen. What? Magst du noch ein wenig NFS? Ja. Und was mit, wenn der Kniebiss nach unten kommt? Bau halt, du Drecksklump. Hey, ich hab einen nehmen! Ja, ist voll selektiert. Ein 40er. Gib, zock mal NFS.